Guten Abend, ihr Lieben, zu einer weiteren Folge der Nachtgedanken. Ich habe wieder etwas von Otto Reuter für euch. Ich muss das Buch irgendwann leer kriegen und deswegen habe ich etwas, das jeder kennt und jeder hat die Melodie im Ohr. Gesungen hat es in meiner Jugend der große Peter Frankenfeld. Ich habe es jetzt als Gedicht hier vorliegen und ich hoffe, es macht euch Spaß. In 50 Jahren ist alles vorbei. Denk stets, wenn etwas dir nicht gefällt, es währt nichts ewig auf dieser Welt. Der kleinste Ärger, die größte Qual sind nicht von Dauer, sie enden mal. Drum sei dein Trost, was immer es sei, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und ist alles teuer, dann murre nicht. Und holt man die Steuer, dann knurre nicht. Misslingt dir auch alles, dann klage nicht. Und kriegst du den Dalles, verzage nicht. Denn der, der nichts hat, ist glücklich und frei. Und in 50 Jahren ist alles vorbei. Und auch ein anderer ist klüger als du, dann sei nicht dämlich und lach dazu. Was nützt sein Wissen? Stirbt der vorher, bist du am nächsten Tage klüger als der. Wer da weiß, dass er nichts weiß, weiß vielerlei. Und in 50 Jahren ist alles vorbei. Und geht zu einem anderen dein Mägdelein, dann schick ihr noch Reisegeld hinterdrein. Und bist du traurig, denk in deiner Pein, wie traurig wird bald der andere sein. Dem macht sie's wie dir, die bleibt nicht treu. Und in 50 Jahren ist alles vorbei. Und hast du frohen Besuch zu Gast und freust dich, dass du ein Radio hast. Du holst die Sender der ganzen Welt, doch keiner bringt das, was euch gefällt. Dann blas auf dem Kamm die Lorelei, denn in 50 Jahren ist alles vorbei. Und stehst du nervös am Telefon, und du stehst und verstehst da nicht einen Ton. Oder bist beim Zahnarzt, wenn er dich greift und dich mit dem Zahn durch das Zimmer schleift. Und er zieht und er zieht und bricht alles in zwei. In 50 Jahren ist alles vorbei. Und platzt dir ein Knopf am Hemd zumeist und hast du ein Schuhband, das stets zerreißt und hast du eine Zigarre, die gar nicht zieht und hast du ein Streichholz, das gar nicht glüht. Nimm noch eine Schachtel, nimm zwei oder drei. In 50 Jahren ist alles vorbei. Und fälscht man dir Schokolade und Tee und verspricht man dir echten Bohnenkaffee und du merkst, dass der Kaffee wie schauderbar eine bohnenlose Gemeinheit war, dann schließ die Augen und sauf den Brei. In 50 Jahren ist alles vorbei. Und fährst im Auto nach Haus du spät, im besten Anzug, da streikt's und steht. Du suchst im Schweiß deines Angesichts, was los ist, kriegst runter und findest nichts. Stehst rastlos, verschmiert, die Hose entzwei. In 50 Jahren ist alles vorbei. Und sitzt du in der Bahn ganz eingezwängt und dir wird noch eine Frau auf den Schoß gedrängt und die hat noch eine Schachtel auf ihrem Schoß und du wirst die beiden Schachteln nicht los und die Füße werden dir schwer wie Blei. In 50 Jahren ist alles vorbei. Und führst einen Prozess, du, ertrag die Qual. Und hörst du eine Oper, sie endet mal. Und hast du Magenweh und musst raus, und da ist doch schon jemand, dann harre aus. Wie lange es auch dauert, der Platz wird frei. Denn in 50 Jahren ist alles vorbei. Und bist du ein Mädchen von 20 Jahren und freist einen Mann, der schon 50 war, und der kommt dann gähnend beim Hochzeitsschluss und braucht eine Stunde zu einem Kuss, dann dulde und denk, es ist einerlei. In 50 Jahren ist alles vorbei. Ja, meine Lieben, es ist alles vorbei. Auch eine Corona-Zeit geht mal rum und wir ertragen es klaglos, denn wir wissen, in 50 Jahren ist alles vorbei. Ich wünsche euch eine gute Nacht.